Ich liebe es zu tanzen. Ich habe einen geliebten Menschen verloren. Ich habe eine Matura. Ich habe ein Studium abgeschlossen. Ich liebe immer gerne tanzen. Ich bin Täter Witz. Ich habe einen lieben Hund. Ich habe die Matura. Ich habe Angst vor der Zukunft. Ich habe eine Schule abgeschlossen. Ich habe eine schwere Krankheit überlebt. Ich habe ein Studium absolviert. Ich habe Angst vor der Zukunft. Ich bin unglücklich. Ich habe einen geliebten Menschen verloren. Ich wurde in der Schule gemobbt. Ich bin manchmal einsam. Ich habe einen liebsten Menschen verloren. Ich bin Mutter von drei Kindern. Ich bin schwer krank. Ich bin sehr unglücklich. Ich habe Angst vor der Zukunft. Ich liebe es zu tanzen. Ich liebe Entscheidungen. Ich bin über beide Ohren verliebt. Ich bin einsam. Ich bin getrennt. Ich habe einen geliebten Menschen verloren. Ich bin obdachlos. Ich bin Krankenhausmanagerin. Ich bin obdachlos. Ich bin obdachlos. Ich bin Unternehmenssprecherin. Ich bin Maure. Ich bin obdachlos. Ich bin Friseurin. Ich bin obdachlos. Ich bin YouTuber. Ich bin obdachlos. Ich bin Fremdsprachenlehrerin. Ich bin obdachlos. Ich bin von der KDSR Erinnerungsdienstarbeit. Ich bin obdachlos. Ich bin selbstständiger Grafiker. Ich bin obdachlos.